Hi guys, my name is Jacqueline, and today I'm going to be teaching you some vocabulary related to the summer. I hope you enjoy this lesson. Let's get started. Die Sonnenbrille. The sunglasses. Die Sonnenbrille. Die Sonnenbrille ist teuer. The sunglasses are expensive. Die Sonnenbrille ist teuer. Die Sonnencreme. The sunscreen. Die Sonnencreme. Pia kauft Sonnencreme. Pia is buying sunscreen. Pia kauft Sonnencreme. Instead of Sonnencreme, you can also say Sonnenmilch. Die Sonnenmilch. Der Lichtschutzfaktor. The sun protection factor. Der Lichtschutzfaktor. Der Lichtschutzfaktor ist sehr hoch. The sun protection factor is very high. Der Lichtschutzfaktor ist sehr hoch. Der Sonnenschirm. The parasol. Der Sonnenschirm. Wir brauchen einen Sonnenschirm. We need a parasol. Wir brauchen einen Sonnenschirm. Der Bikini. The Bikini. Der Bikini. Dieser Bikini gefällt mir. I like this Bikini. Dieser Bikini gefällt mir. Der Badeanzug. The Swimsuit. Der Badeanzug. Maria trägt einen roten Badeanzug. Maria is wearing a red swimsuit. Maria trägt einen roten Badeanzug. Die Badehose. The swim trunks. Die Badehose. Seine Badehose ist schwarz. His swim trunks are black. Seine Badehose ist schwarz. Die Flipflops. The flip-flops. Die Flipflops. Die Flipflops sind zu klein. The flip-flops are too small. Die Flipflops sind zu klein. Die Sandalen. The sandals. Die Sandalen. Ich suche meine Sandalen. I'm looking for my sandals. Ich suche meine Sandalen. Das T-Shirt. The T-Shirt. Das T-Shirt. Alex trägt ein blaues T-Shirt. Alex is wearing a blue T-Shirt. Alex trägt ein blaues T-Shirt. Der Rock. The skirt. Der Rock. Der Rock ist kurz. The skirt is short. Der Rock ist kurz. Das Sommerkleid. The summer dress. Das Sommerkleid. Das Sommerkleid ist schön. The summer dress is beautiful. Das Sommerkleid ist schön.
Die Shorts. The shorts. Die Shorts. Die Shorts sind zu groß. The shorts are too big. Die Shorts sind zu groß. Die Capri-Hose. The Capri Pants. Die Capri-Hose. Carla kauft eine Capri-Hose. Carla is buying Capri Pants. Carla kauft eine Capri-Hose. Der Strohhut. The Straw Hat. Der Strohhut. Meine Mutter braucht einen Strohhut. My mother needs a straw hat. Meine Mutter braucht einen Strohhut. Die Strandtasche. The beach bag. Die Strandtasche. Die Strandtasche ist leer. The beach bag is empty. Die Strandtasche ist leer. Das Handtuch. The towel. Das Handtuch. Das Handtuch ist trocken. The towel is dry. Das Handtuch ist trocken. Die Schwimmbrille. The swim goggles. Die Schwimmbrille. Julia hat keine Schwimmbrille. Julia doesn't have swim goggles. Julia hat keine Schwimmbrille. Die Taucherbrille. The diving goggles. Die Taucherbrille. Die Taucherbrille ist kaputt. The diving goggles are broken. Die Taucherbrille ist kaputt. Der Taucheranzug. The diving suit. Der Taucheranzug. Der Taucheranzug ist eng. The diving suit is tight. Der Taucheranzug ist eng. Der Schnorchel. The snorkel. Der Schnorchel. Annika hat einen neuen Schnorchel. Annika has a new snorkel. Annika hat einen neuen Schnorchel. Die Schwimmflügel. The water wings. Die Schwimmflügel. Die Schwimmflügel sind nass. The water wings are wet. Die Schwimmflügel sind nass. Die Poolnudel. The pool noodle. Die Poolnudel. Ich habe eine grüne Poolnudel. I have a green pool noodle. Ich habe eine grüne Poolnudel. Instead of die Poolnudel, you can also say die Schwimmnudel. Die Schwimmnudel. Die Luftmatratze. The air mattress. Die Luftmatratze. Die Luftmatratze ist bunt. The air mattress is colorful. Die Luftmatratze ist bunt. Der Liegestuhl. The deck chair. Der Liegestuhl.
Der Liegestuhl ist bequem. The deck chair is comfy. Der Liegestuhl ist bequem. Der Strandkorb. The wicker beach chair. Der Strandkorb. Mein Opa sitzt im Strandkorb. My grandfather is sitting in the wicker beach chair. Mein Opa sitzt im Strandkorb. Die Hängematte. The hammock. Die Hängematte. Lukas schläft in der Hängematte. Lukas is sleeping in the hammock. Lukas schläft in der Hängematte. Die Sandburg. The sand castle. Die Sandburg. Die Kinder bauen eine Sandburg. The children are building a sand castle. Die Kinder bauen eine Sandburg. Das Eis. The ice cream. Das Eis. Sophia isst ein Eis. Sophia is eating ice cream. Sophia isst ein Eis. Thanks for joining me today. If you want more practice, you can find over 600 PDF worksheets as well as over 15,000 interactive exercises on Lingoni.com. You'll be able to improve your reading, writing, and listening skills and even practice pronunciation. Bis zum nächsten Mal. Ciao!